Und so sollte dann das Endergebnis aussehen. Und dann schneiden wir die hier einfach mal ab. Und dann sieht das Ganze hier so aus. Und wieder heiße ich alle YouTube-Freunde ganz herzlich willkommen hier auf meinem Kanal zum dritten Teil der insgesamt 4 Teile über den Bau dieser Vitrine. Das heutige Video steht ganz unter dem Motto: Es werde Licht. Warum Licht? Naja, weil ich heute euch endlich zeige, wie ihr diese LED-Beleuchtung in die Vitrine einbauen könnt. Aber bevor ich weiterrede, schalte ich jetzt doch erst noch mal kurz die Raumbeleuchtung wieder ein, damit wir ein bisschen mehr sehen. So ist es dann doch schon viel besser wieder. Wie gesagt, heute geht es primär um das Thema LED-Beleuchtung in die Vitrine einbauen. Doch bevor wir so weit sind, müssen wir ja erstmal die Vitrine zusammenbauen. Auch das zeige ich euch heute in diesem Video. Bevor wir allerdings loslegen, noch ein kurzer Hinweis, denn seit circa einer Woche ist endlich die Bauanleitung für diese Vitrine auf meiner Homepage veröffentlicht. Den Link findet ihr wie immer unten in der Videobeschreibung. Und jetzt habe ich wieder genug gelabert, jetzt legen wir auch gleich los. Ich wünsche euch wie immer viel Spaß. Und jetzt haben wir endlich alle Teile zusammen, damit wir die Vitrine mal testweise zusammenstecken können. Weil bevor ich dann die endgültig zusammenbaue, werde ich die Oberfläche erst noch ein bisschen behandeln, damit die ein bisschen widerstandsfähiger wird, damit man das auch mal mit Feuchtwasser abwischen kann und so weiter. Ne? Aber um erstmal zu sehen, ob es jetzt auch wirklich alles passt, werden wir das Teil jetzt erstmal zusammenstecken. Also, ich muss sagen, das sieht gar nicht mal so schlecht aus. Ich finde, das kann sich bis jetzt schon ganz schön sehen lassen. Jetzt werdet ihr euch mit Sicherheit fragen, ja, der hat gesagt, er steckt es zusammen, aber da hinten drin fehlt doch etwas. Das kommt daher, dass ich auch die Rückwand mal wieder wesentlich größer habe schneiden lassen, als ich sie später benötige. Auch hier war ich mir einfach nicht sicher, ob ich die Maße 100% einhalten kann, und deshalb habe ich mir gesagt, lieber ich schneide jetzt noch ein bisschen was ab, wie dass ich später was dran bappen muss. Deshalb werde ich die Rückwand jetzt einfach schnell noch zusägen. Tata! Und hier das erste Zwischenergebnis. Für das, dass es teilweise wirklich chaotisch zuging, muss ich sagen, sieht es jetzt gar nicht mal so schlecht aus. Ein paar Tage wieder später, wie ihr sehen könnt, habe ich jetzt diese ganzen Teile, bevor ich sie zusammenbaue, erstmal mit so einer Dekorlasur zweimal lasiert. Also einmal lasiert, dann stellen sich halt bei dem Holz die Haare, dann nochmal kurz angeschliffen und dann wieder nochmal mit einer Schicht Glasur drüber. Und ich muss sagen, das Ergebnis ist echt wirklich klasse geworden. Das Ganze habe ich jetzt nicht gefilmt, weil eigentlich bin ich im Lackieren und so weiter wirklich, das ist wirklich nicht meine Stärke, da bin ich eine totale Niete drin. Und ja, die Anblicke wollte ich euch einfach ersparen. Im Nachhinein muss ich sagen, ist es doch ganz gut geworden. Also ich bin selbst überrascht. Aber ja, ich meine, es gibt mit Sicherheit genug YouTube-Kanäle, wo man sieht, wie man was lackiert, lasiert etc. pp. Ich habe zwar beim Lasieren aufgepasst, dass ich jetzt diese Stellen, wo hier der Kleber hinkommt, dass ich da keine Lasur drauf bringe. Ist mir, ja, sag ich mal so, mehr oder weniger gut gelungen. Also an manchen Stellen ist da doch noch ein bisschen Lasur dran. Und die werde ich jetzt einfach mal mit so einem 80er Schleifpapier und so einem Korkschleifklotz, der relativ hart ist, einfach noch mal kurz drüber schleifen, damit da wirklich die ganze Lasur wieder weg ist.
So sieht es gut aus. Wichtig ist halt, ich mache das auf jeden Fall mit der Hand, weil mit einer Maschine habe ich halt einfach nicht das Gefühl, dass ich hier vielleicht den Winkel verändern könnte. Und so habe ich halt mit der Hand halt hier viel mehr Gefühl drin. Man hätte es auch abkleben können, aber ja, da war ich einfach wieder mal zu faul dafür. Auch die Nut für die Rückwand sollte man nochmal nachschleifen, um 100% sicher zu gehen, dass da keine Reste von der Lasur drin sind. Ja, ich habe jetzt schon mal alles soweit hingelegt, so wie es zusammenkommen soll. Wichtig ist, wenn ihr das zusammenleimt, ihr braucht viel Platz. Ich habe auch schon mal die Schraubzwingen vorbereitet, bzw. die Klemmzwingen. Und für das Verleimen der Gärung verwende ich wieder Malerkrepp. Das habt ihr ja schon in den paar vorhergehenden Ausschnitten gesehen. Und wenn ihr genau wissen wollt, wie man Gärungen mit Malerkrepp verleimt, das erkläre ich euch hier jetzt nicht extra in dem Video, sondern verlinke euch oben im Eck ein Video oder auch in der Videobeschreibung, da ist der Link drin. blöd ist nur, wenn man es im Freien macht und der Wind jedes Mal einem die Strich durch die Rechnung macht. So. Dann schauen wir mal, ob das alles so gut passt. Oh, das sieht sehr gut aus. So, seht ihr, so habt ihr nämlich gleich wunderbar den Winkel. Als erstes mache ich natürlich jetzt die Rückwand rein. Wichtig ist natürlich, dass die Nuten auf die Seite jetzt zeigen. Ne? Und bevor ich die jetzt hier reinstecke, kommt erstmal hier hinten, beziehungsweise kommt erstmal hier an der Seite und hier hinten etwas Holzleim rein. So, und jetzt werden wir das Teil mal hier hinten einsetzen, in der Hoffnung, dass es passt. Und spätestens jetzt habe ich gemerkt, dass die Nut viel zu eng gesägt war. Die Rückwand ging zwar rein, aber ich habe schon ganz schön drücken müssen. Je nach Rückwandstärke solltet ihr die Nut auf jeden Fall 1,5 bis 1 mm breiter sägen, damit die Rückwand auch wirklich gut reinpasst. Als nächstes muss natürlich auch hier in die Gärung ein bisschen Leim rein. Und da könnt ihr eigentlich immer nur zu viel reinmachen. So, dann klappen wir das mal hier hoch. Versuchen das hier so reinzupressen. Und ein Hammer hilft da auch immer ein bisschen dazu. Schließlich fehlt nur noch das obere Rahmenteil. Aufgrund der Länge der Vitrine habe ich mich dazu entschieden, dieses separat einzusetzen und nicht gleich am Anfang mit dem Malerkrepp zu versehen. Auch hier muss natürlich in die Nut wieder etwas Holzleim rein. Anschließend wird das Ganze natürlich nur noch aufgesetzt. Und ja, auch hier sieht man schon wieder, wie meine Arbeitsfläche hier richtig federt und vibriert. Das ist einfach keine gescheite Arbeitsfläche. Da muss ich einfach viel mehr improvisieren als alles andere. Aber wie ich euch kenne, ihr habt natürlich da eine viel bessere Arbeitsfläche und ihr könnt es dann wesentlich professioneller machen, wie ich das tue. Was ich jetzt auf jeden Fall mache, dass er hier parallel ist, gehe ich her und nehme hier meine Klemmzwingen und setze die mal hier so an, dass die nämlich mir hier ein bisschen Druck drauf geben und das quasi hier vorne richtig bündig werden lassen. Dann lege ich das ganze Teil auf den Rücken. Und jetzt habe ich mir schon mal
aus Reststücken habe ich mir Hölzer gesägt, die exakt dieses Maß vom Innenraum hier haben. Die tue ich jetzt zweimal hier reinlegen oder so reinstellen, an 2 Stellen, und ziehe nämlich meine Vitrine in der Mitte noch zusammen. Okay, jetzt hier, tue sie hier von unten reinlegen, stelle mein Holz so ein bisschen schräg rein und ziehe sie hier zu. Stelle. Dass ich wirklich quasi hier ordentlich Druck ausübe, damit es später lahm ist. Ihr seht, ich habe da jetzt mal richtig brutale Zwingen noch angesetzt und so weiter und habe hier auch meine, Richtlatten aus dem Keller geholt, einfach um das Ding sauber spannen zu können. Anders war das definitiv nicht möglich. Habe ich selbst, muss ich sagen, ein bisschen unterschätzt. Liegt aber einfach auch daran, dass mein Unterbau hier nicht wirklich das Optimale ist. Es ist einfach keine gerade Fläche, ich kann das Ding nicht aufsetzen. Ich muss mir da jetzt wirklich lauter solche Sachen mit Hilfsmitteln arbeiten. Ja, da muss ich definitiv irgendwann mir nochmal eine gescheite Werkbank oder eine gescheite Werkbank bauen. Liegt einfach auch daran. Ich hoffe, ihr habt da was Besseres. Und so lasse ich es jetzt erstmal ein bisschen liegen. So, dann schauen wir mal, was er so getan hat. An dieser Stelle hier hat einfach der Leim nicht geklebt oder es war nicht genug Leim drauf. Jedenfalls klaffte hier nach dem Lösen der Zwingen ein Riesenloch. Jetzt muss ich da halt auch nochmal nacharbeiten. Ich versuche jetzt einfach mit der Spachtel da ein bisschen Leim reinzudrücken und dann das Ganze mit den Klemmzwingen nochmal zu verspannen. So. In der Zeit, bis der Leim abgebunden hat, habe ich schon mal die Zwischenböden auf das endgültige Maß gesägt. Dann wollen wir mal schauen, ob die Teile jetzt wirklich so passen, wie ich mir das vorgestellt habe. Da könnt ihr sehen, passt hier wunderbar. Und wenn wir davor gehen, hier auch. So soll das Ganze sein. Bevor ich jedoch die Zwischenböden einbauen kann, muss ich zunächst Befestigungslöcher in der Mitte von der Nut bohren. Der Abstand von den Löchern habe ich jetzt einfach mal 100 mm gemäht. Und ja, jetzt könnte ich natürlich hergehen, könnte hier wahnsinnig viel anzeichnen, auf der Rückseite etc. pp. Ja, könnte dann einen Haufen Striche drauf machen. Ja, Riesenaufwand, bringt nicht viel. Deshalb habe ich mir jetzt hier so ein kleines Klötzchen gemacht. Das kann ich einmal so hier hinlegen, weil von hier ist der Abstand ein bisschen schmäler. Kann dann das Loch bohren und dann habe ich hier so einen Zapfen und jetzt kann ich einfach mit dem Zapfen hier in das Loch reingehen, in das was ich gerade gebohrt habe, in das letzte, lege das hier rein, habe hier automatisch meine 100 mm. Natürlich sollte man das Teil festhalten. Und so bohren wir jetzt halt die ganzen Löcher. Immer wieder hier in das Loch rein, zack, und ansetzen, bohren. Und dadurch geht es wahnsinnig schnell. Vielleicht hier noch so ein kleiner Tipp, damit die Löcher nicht ausfransen, habe ich mir hier kleine Messingbuchsen reingebaut.
Was ich auch noch mache, bevor ich jetzt die diese Einlegeböden hier einbaue, ist, ich werde noch die LED-Streifen, ja, für unsere LED-Beleuchtung, die hier, die werde ich jetzt da unten noch gleich dran kleben, weil so ist es natürlich einfacher, wie wenn das später irgendwo eingebaut ist und ich muss dann so nach hinten, von hinten dran lang. Deshalb mache ich das jetzt gleich, bevor ich die Dinger einbaue. Wichtig ist halt, dass die Fläche hier komplett sauber ist, dass da kein Staub etc. pp. Drauf ist. Deshalb mache ich einfach mal mit einem feuchten Tuch, tue ich das mal kurz hier so abreiben und fahre dann mit einem trockenen Tuch nochmal nach, dass die Fläche wirklich sauber und trocken ist. Dann müssen wir natürlich gucken, da wir die immer nur an einer gewissen Stelle trennen können, müssen wir natürlich gucken, dass wir die schön vermittelt hier hinkleben. Das bringt mir jetzt nichts, oder ich mache es einfach mal, wenn ich die jetzt hier vorne direkt hier anklebe und jetzt nehme ich euch mit. So. Und ich habe dann hier hinten eine Trennstelle, wo ich dann irgendwo hier rauskomme und hier ein Haufen mir fehlt. Heißt, deshalb gehe ich jetzt her, jetzt drehe ich euch kurz und klebe die hier so ungefähr einen Zentimeter nach innen. Der Zentimeter da hinten macht gar nichts, da leuchtet die LED auf jeden Fall hin. Und wenn wir dann hier gucken, haben wir hier auch wieder in etwa den gleichen Abstand. Und dann schneiden wir die hier einfach mal ab. Zack. Und jetzt müssen wir das Teil halt einfach aufkleben. Und ich muss sagen, also die LED-Streifen, die kleben wirklich sehr, sehr gut. Ich hatte da schon andere, die sind ständig abgegangen. So. Sollte man natürlich gucken, damit die einigermaßen gerade sitzen. Ich mache das jetzt aber hier nach wie vor mit dem Augenmaß. Wichtig ist halt immer gut andrücken. So. Natürlich müssen jetzt dann gleich noch Kabel dran, aber erstmal klebe ich sie alle dran. Für die Stromversorgung habe ich mich jetzt für so 0,14er Drähte, Kabel entschieden. Ich denke mal, das müsste für die Länge hier locker reichen. Da wir das ja bei jeder Ebene separat machen, passt es dann schon. Die ganzen werde ich jetzt auf der Seite hier anlöten. Da müsst ihr euch halt einfach gucken, welche Seite ihr da nehmt. Das ist halt, bleibt dann euch überlassen. Ich habe mich jetzt für die Seite hier entschieden. So, jetzt mache ich da mal ein paar Stücke ab und brutzel die da dran. Hier habe ich jetzt mal die beiden Drähte angelötet. Vielleicht auch nochmal hier so kurz gezeigt. Also im Prinzip ist hier immer markiert auf den LED-Streifen. Ne? Ja. Auf den LED-Streifen ist hier immer markiert einmal plus 12 Volt, einmal plus 12 Volt und einmal minus 12 Volt. Oder minus. Deshalb habe ich jetzt einfach bei Plus den roten und beim Minus den schwarzen angelötet. So, und jetzt müssen natürlich die Drähte da hinten irgendwie rausgeführt werden. Da bohre ich jetzt einfach mal so von hinten her so ein 3 mm starkes Loch rein. So. Ich hoffe, die passen da jetzt durch. Probiert habe ich es ehrlich gesagt nicht. Oftmals hilft dann sogar so eine kleine Spitzzange. So. Jetzt müssen wir das noch so schön hier irgendwie verlegen. Ja, und hier haben wir schon der erste Funktionstest. Also ich sage mal, wenn ich jetzt hier noch was reinhalte, also ich finde, das sieht schon richtig geil aus.
Ja, ich bin mal gespannt, wenn das ganze Ding mal fertig ist. Und hier vielleicht auch mal so ein bisschen über den Stromverbrauch. Bei 12 Volt braucht so eine Reihe jetzt so ungefähr 500 mA, 4 500 mA. Und ich denke mal, ja, das reicht für die Drähte hier, ist das noch in Ordnung. Die sind ja bloß ganz kurz, also ja, brauchen wir uns keine großen Gedanken machen. Ja, und jetzt müssen wir halt auch überall Drähte hier an die einzelnen Zwischenböden anlegen. Ne? Anlegen. Boah. Anlöten natürlich. Also jeder Zwischenboden muss natürlich jetzt halt Drähte bekommen. Ne? So. Da ich ja auf der Rückseite keine Nuten habe und auch nicht weiß dadurch, wo meine Einlegböden oder Zwischenböden dann auch hinkommen, musste ich natürlich jetzt erstmal mit dem Meter herausmessen, wo die Bohrungen für die Kabel hin müssen. Diese Maße werden dann auf die Rückseite übertragen. Naja, was soll man sonst damit machen, ne? Ich muss sagen, das schaut richtig gut aus. Können wir endlich die Dinger hier montieren, die Einlegböden. Und ja, ich habe einer schon mal testweise drin gehabt und ich muss sagen, ursprünglich hatte ich eigentlich vor, die Dinger auch einzuleimen. Aber durch die Nuten hier sitzen die so fest und wenn ich die dann noch verschraubt habe, da sitzen die so fest drin. Da brauche ich kein Leim mehr, habe ich mir dann im Nachhinein überlegt. Darum tun wir die jetzt einfach reinmachen, verschrauben, fertig, Schluss. So, jetzt muss das Ding natürlich irgendwie da rein erstmal. Um zu verhindern, dass diese Zwischenböden dann wieder rausfallen können, habe ich die links und rechts mit jeweils einer Klemmzwinge fixiert. Und da ja dieses Birkensperrholz sehr, sehr hart ist, bohre ich, bevor ich die Schrauben reindrehe, die Befestigungsbohrung in die Einlegböden vor. Wichtig ist auf jeden Fall, dass ihr den Einlegboden bzw. Zwischenboden beim Bohren von der anderen Seite gegendrückt, dass der sich einfach nicht wegbiegen kann. Nach dem Bohren mache ich ihn auf jeden Fall nochmal kurz raus, weil hier hat sich dann doch ziemlich viel Dreck angesammelt, den ich erst da raussaug. Ja, man sieht es hier alles vom Bohren. Ja, wenn ich den drin lasse, brauche ich mich nicht wundern, wenn später das Teil nicht richtig passt. Jetzt heißt es nur noch festschrauben. Beim Verschrauben merkt man dann richtig, wie sich das Teil noch in die Nut reinzieht. So, und so sollte dann das Endergebnis aussehen. Alle Böden sind jetzt drin. Ich muss sagen, also ich bin echt begeistert. Für so chaotisch, wie es manchmal war, ja, sieht das jetzt doch noch richtig gut aus. Und jeder, der gedacht hat, ja, jetzt sind wir endlich fertig, tja, leider nein. Denn die ganzen Kabel für unsere LED-Streifen, die in den einzelnen Zwischenböden sind, die müssen natürlich jetzt auf der Rückseite noch an irgendeine Stelle verlegt werden und dort zusammengefasst werden. Ne? Weil sonst leuchtet ja unsere LED-Beleuchtung da innen drin überhaupt nicht. Das habe ich jetzt wirklich ganz primitiv und oldschool gemacht, wie ihr sehen könnt. Ich habe die wirklich bloß mit Heißkleber an der Rückseite angeklebt, so an eine Stelle geführt, dort dann zusammengedrillt und verzinnt. Natürlich Plus zu Plus und Minus zu Minus. Logisch. Von dieser Stelle aus habe ich dann jeweils noch ein 0,5 Quadratkabel angelötet, das dann später in den Dimmer bzw. in die Anschlussklemme für den Dimmer geht. Damit die Adern dann später nicht zusammenkommen können und einen Kurzschluss verursachen können, habe ich die natürlich nochmal mit einem bisschen Schrumpfschlauch isoliert. Jetzt habe ich mir dort, wo ich diese LED-Streifen mir bestellt habe, also die hier, diese Spulen, habe ich mir gleich so einen AC-Adapter noch mitbestellt. Ja, und noch ein Dimmer. Das ist jetzt ein relativ einfacher Dimmer hier, einfach mit so einem Drehknopf. Ich sage mal, die gibt es natürlich auch mit Infrarot etc. pp. Aber für den Zweck, für was brauche ich das? Und dann sieht das Ganze hier so aus. Und jetzt kann ich hier über den Dimmer, den ihr momentan nicht sehen könnt, aber können wir auch hier die Helligkeit regulieren.
Ich denke mal, wenn das jetzt in einem dunklen Raum oder in einem Ding ist, das eine geile Ambiente-Beleuchtung. Das war's schon wieder heute mit diesem Video. Im nächsten Teil zeige ich euch dann noch ein bisschen was über diese Glasscheiben hier. Und dann sind wir auch schon fertig mit dem Bau der Vitrine. Wie immer hoffe ich auch, dass euch dieses Video gefallen hat. Wenn es euch gefallen hat, gebt mir gerne wieder den Daumen nach oben. Ansonsten wünsche ich euch wieder eine gute Zeit und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Euer Björn.